Guten Morgen. Oh, danke schön fürs Teamherz. Danke für dein Team-Armband. Jetzt wird es eine neue. Nichts zu danken, Habibi, auch vielen Dank. Auszuschalten, so. Also, danke schön für dein Handherz. Danke dem Asad Kasu. Süß. Was ist los, Raoul? Hat dir gefolgt, vielen Dank. Ist gerade in Ost- oder Westdeutschland. Bisschen nördlich. Alles der Dank für deine Rose. Mittig nördlich. Mittig nördlich. Guten Morgen. Tami, danke für deine Rose. Hello. Marriott Snow. Marriott Snow. Oh, Dreck. Oh, Dreck. Ist aber richtig, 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 aber richtig wunderschön. Danke schön. Langweilig. Langweilig oder müde? Bisschen langweilig. Bisschen langweilig. Ja. Ich habe vor langem geschlafen. Und noch mal viel. Ja, Anna, bitte. Ja, bitte. Hallo. Wie alt? Ich bin so alt, wie ihr mich haben wollt. Guten Morgen. Danke. Ich bin so alt, wie ihr möchtet. Oh, Anna, bitte nicht nach Nummer. Ich gebe meine Nummer nicht. Äh, schreibt schon die ganze Zeit. Hallo. Nummer. Please. Nummer. Nummer. Geht's dir noch gut? Ja, I love you too. Machen wir jetzt langweilig weg? Wie denn denn? Hallo, Anna. Oh, Mann. Schönen guten Morgen, Frankfurt Boy. Endlich schönen Tag. Guten Morgen, Toni. Ey, habt ihr jetzt eine Benachrichtigung erhalten? Eigentlich? Oder das Gefühl, heute geht nicht so gut raus? Ich weiß nicht. Wie geht's dir? Gut und dir? Na ja, auch gut. Nicht so gut. Nicht so gut, gut. Indonesia. Buenos dias, Wilfredo. Gut. Dankeschön. Gut. Hört sich schon besser an. Am Tag wie nachts. Sehr hübsch. Danke dir. Wieso sind bremische Frauen besonders schön. Wieso sind bremische Frauen besonders schön? Ach, überall gibt's schöne Frauen und hässliche Frauen. Beim ersten Livejahr, beim zweiten habe ich keine Einladung erhalten. Ach so, beim ersten, ja. Komisch. Wilfredo, danke schön. Heute juckt mir die Haut. Ich bin ausgetrocknet. Boah, was ist hier los? Wilfredo, danke schön für dein Fingerherz. Anders juckt. Ein Handherz. Danke dir. Süß. Anand, du bist unverschämt. Ein bisschen Butter trinken. Haar. Wodka? Wodka? Ich habe schon lange kein Wodka mehr gesehen. Schade. Schreib doch wenigstens Woddy. Oh, Wilfredo, danke schön. Ach so, Wasser. Ich dachte, das schreibt man mit W eigentlich, oder? Ja. Ich dachte, du meinst Wodka. Jetzt habe ich Bock. Mach dir nichts, was für manche verlieren. Und dasều mit euch hat geht.